Herzlich willkommen. Holy shit, auf YouTube, Digga. Holy shit, auf den anderen. Ihr habt im Titel gelesen, wie viel? 150.000 Euro Streaming-Setup. Ist so, ja? Ich glaube, das haben sie uns gesagt. Also wir haben hier drin Equipment für 150.000 Euro und wir werden hier aus dieser Zentrale 7 Tage, 24 Stunden streamen, wenn der Stream nicht abkackt, auf Twitch und auf TikTok. Und ich möchte euch heute kurz mal ein bisschen ja, unsere Facilities, unsere Zimmer zeigen. Yeah, it's a nice facility. Also wir haben hier auf jeden Fall zuerst mal zwei PC- oder Laptop-Setups mit einem Big Baba Bubu Screen, wo wir dann alles sehen. Hier aus werden wir auf jeden Fall die meiste Zeit streamen. Hier Red Bull Freezer. Küsse gehen raus. Und Red Bull ist einer der Sponsoren dieser ganzen Streaming-Woche. Hier ist eigentlich die Küche. Sehr, sehr geil. Hier werden wir wahrscheinlich auch das ein oder andere. Kopfdeckel. Jetzt kommt ein Einbrecher, Digga. Ah. Hier ist die Küche. Hier wird der ein oder andere Döner entzündet. Hier wird gekocht, auch gestreamt, wie wir kochen. Wir haben übrigens eben fast an jeder Ecke der Wohnung haben wir Wirklich irgendwo an jeder Kameras. Ecke, Digga. Ja, sogar dort oben sind Kameras installiert, also man sieht alles. Hier drin, das ist das einzige Zimmer, das nicht, wo wir keine Kameras haben. Hier schlafen dann die Gäste, die Leute, die kommen. Wollen wir sonst schon sagen, wer kommt? Nee, ne? Ja. Auf jeden Fall, morgen kommt schon jemand. Es ist eigentlich Am fast Montag. Immer jemand da mittlerweile, ne? Ja, stimmt, ja. Ja. Aha, okay. Und dann haben wir natürlich noch ein Badezimmer und schaut einfach mal, wie modern das hier aussieht. Mashallah. Sehr, sehr schönes Badezimmer. Wirklich sehr, sehr nice. Also hier ist der einzige Rückzugsort. Ansonsten wird man gefühlt überall aus gefilmt. Und dann hier kommt man eben in dieses Gästezimmer rein. Und dann, ja, werden wir wahrscheinlich auch noch das ein oder andere Ping-Pong-Battle entzünden. Eins der lustigsten Sachen ist natürlich, wir haben natürlich auch im Big Baba Bubu Master Bedroom haben wir auch eine Big Baba Bubu Kamera, denke ich, habe noch nie so eine große Kamera gesehen. Auf jeden Fall wird die uns in Ultra 4K filmen, wie wir hier schlafen. Aber normalerweise alleine. Oder Hanna ist nicht da, ne? Ja, aber warte ganz kurz, guck mal diese Cam hier an. Holy shit. Digga, schau mal meinen Kopf neben dran. Wie viel ist so eine? 20.000? 20.000! Ja, so viel wert wie mein Leben. Also, würde uns sehr, sehr freuen, wenn ihr vorbeischaut auf Twitch oder auf TikTok. Küsse. Und willst du noch was sagen? Ne, wir stürzen uns jetzt da rein und wir hoffen, wir überleben. 7 Tage, 24 Stunden.